Dubai, nachdem sich Robert Geis und seine Ehefrau Carmen in der Vergangenheit viel zofften, macht der Unternehmer nun seiner Liebsten den Hof. Robert Geis, Ehezoff mit Carmen Geis Eigentlich ist Robert Geis, 60, für seine ruppige Art bekannt, vor allem gegenüber Ehefrau Carmen, 59. Nun schlug der Selfmade Millionär jedoch überraschend liebevolle Töne an und bescherte ihr sogar einen unvergesslichen Geburtstag. Doch wie kommt es, dass sich der Unternehmer plötzlich so um seine Ehefrau bemüht? Im Prinzip ist es seit Jahren das gleiche Bild, das Paar streitet und zofft sich durch den Alltag. Vor allem Robert vergreift sich gerne im Ton. Wenn sie sich beschwert, kontert er. Du kannst dich ja scheiden lassen. Und als sei das nicht genug, muss die Blondine zudem tolerieren, wie ihr Liebster ständig fremd flirtet. Zuletzt bemerkte man jedoch, dass Carmen Geis immer öfter Widerworte gab und wohl wirklich über eine Scheidung nachdachte. Ob dies den Supermacho wohl endlich wachrüttelte? Schließlich würde eine Scheidung nicht nur den Verlust seiner Jugendliebe bedeuten. Robert Geis, ohne Carmen gerät das Imperium in Gefahr. Auch das gemeinsam aufgebaute Imperium würde, noch mehr, ins Wanken geraten. Erst als Paar schafften es beide, auch durch ihre Dokus ob Millionen Gewinne einzufahren. Ob Robert das weiterhin ohne seine Carmen gelingen würde, ist fraglich. Schließlich gilt sie als die wahre Strippen zieren im Hintergrund. Daher ist es doch sehr auffällig, dass Robert den Geburtstag seiner Liebsten nutzte, um ihr eine Liebeserklärung unter einem alten Schnappschuss zu machen. Zwischen dem einen und dem anderen Bild liegen jetzt wieder mal 30 Jahre. Ich bin gespannt, was die nächsten 30 Jahre bringen. Herzlichen Glückwunsch und alles Gute zu deinem 59. Geburtstag. I love you. Sogar drei rote Herzchen setzte er hinzu. Seine Liebste freute sich natürlich und bedankte sich. Dennoch bleibt ein Fader bei Geschmack. Denn Robert scheint zwar endlich seine Ehe retten zu wollen. Doch erst die Zukunft wird zeigen, wie ernst er es meint.